So, da bin ich wieder. Wir werden jetzt hier eine Sounddemo machen mit dem Testaufbau, den ich im vorigen Video beschrieben habe. Wir werden gleich eine meiner Masterdateien abspielen. Dort wird zu hören sein ein TB11 Neubaumotor, also TB11 Blau. Wir werden hören den Startvorgang mit der Ölvorschmierpumpe, einen kurzen Moment Leerlauf und dann kommt eine Motorkaskade, die wie folgt aussieht. Fahrstufen 2, 3, 5, 6, 9, 11, 13, 15, also Vollgas unter Last. Und dann das ganze Spiel rückwärts wieder runter bis zu dem Leerlauf und Getriebe leeren. Und dann hören wir noch einen kurzen Moment Leerlauf und dann wird der Motor abgeschaltet. Wir hören das Ganze jetzt in diesem Test hier in CD-Audio-Qualität der Datei. Das heißt, die Datei ist im Format WAV-Format. Pulscode moduliert mit 44 Kilohertz Samplingrate, also maximal mögliche Audiofrequenz von 22 Kilohertz bei 16-Bit Amplitudenauflösung. Das heißt also, die Amplituden der Schallwellen können in über 65.000 unterschiedlichen Stufen dargestellt werden. Also fast stufenlos. So, wir legen jetzt mal mit dem Test los.
Ja, das war der Test mit der CD-Audio-Qualität-Datei. Man hört natürlich sehr viele Details und das sehr nuanciert. Ich darf mich noch entschuldigen dafür, dass ich eigentlich die falsche Lok genommen habe. Eigentlich müsste hier eine Verkehrsroute 218 stehen mit Hudson. Das würde zu diesem Sound dieses Motors natürlich passen. Ich habe halt nun mal die umgebaut, deswegen muss die jetzt im Moment als Opfer herhalten. Ich wünsche euch viel Spaß beim Hören.